Hallo, hier bin ich mal wieder bei Dick Money Tutorials. Hallo miteinander, heute will ich euch mein Texture Pack vorstellen. Und es heißt Dicke Money Tutorial Mix Texture Pack. Ein sehr langer Name, aber es passt schon. Ja, also ich will es euch ein bisschen vorstellen und dann auf Texture Pack und hier seht ihr, was steht. Und dann heißt es noch Cyber Ninja 97 HD Texture Pack. Ja, von ihm habe ich das Texture Pack heruntergeladen und habe einfach meinen Namen drauf geschrieben und natürlich habe ich ihm nicht gestohlen, sondern habe einfach meine Sachen drauf getan und ja, für meinen Geschmack verbessert, also finde ich. Ja, und aus Miese habe ich auch ein bisschen genommen und aus Hörsommer, nur zum Sagen. Es ist drei verschiedene. Also jetzt zeige ich euch das mal. Im Let's Play habe ich ja schon einmal angedeutet, also ich habe euch versprochen, dass ich es schaffe zum Downloaden gebe und ja, das war sehr einfach, habe ich gemerkt. Und ja, fangen wir mal an. Der Weizen sieht man sehr gut, dass es wächst, also das hier ist, ja, also das hier ist reif, das sieht man sehr gut. Die Steine habe ich noch verändert. Ofen sind recht hell. Dorfbewohner und die Tiere sind alle aufs Miese. Also alle verschieden, das finde ich auch sehr witzig. Ja, und dann noch hier, ja, die Items. Also könnt ihr schnell durchgehen. Ich werde euch jetzt das nicht ganz, also schön präsentieren, weil ihr euch das selber ansehen könnt. Also es ist wie eine kleine Überraschung. Könnt ihr sehen, wie ein bisschen es aussieht. Das kann ich auch so machen. Das ist das Mensky. Habe ich ausgesucht. Finde ich recht witzig. Handwerk. Und ja. Nicht sehr speziell. Ja, jetzt ist noch Nacht, meine ich. Ja, Holz. Endstein. Kies. Fackel. Ja, und das andere könnt ihr selber euch anschauen. Ja, das war's mal wieder von Dick Money Tutorials. Und ich hoffe, dass ihr mein Textpack gut findet und dass ihr es ja braucht oder nicht ganz brauchen. Aber ja, ich würde mich freuen, wenn ein paar es brauchen würden. Und dummer Koch, du bist ganz verkleckert. Und wenn es euch nicht gefällt oder es noch komische Sachen drin hat, bitte schreibt es mir oder uns. Und ja, da wäre ich sehr froh darüber. Ja, das war's mal wieder von Dick Money Tutorials. Ja, bye Leute.